Mit Fotos vom Lago Maggiore illustriere ich hier vier Strophen eines Gedichtes von Friedrich Gottlieb Klopstock. Er beginnt mit der Schönheit der Natur, schöner das frohe Gesicht, noch glücklicher macht ihn die Liebe und das Höchste ist für ihn die Freundschaft, die er sogar mit dem Gedanken der Ewigkeit verbindet. Immer wieder mache ich Pausen und zeige die schönen Bilderinnerungen. Der Zürcher See. Schön ist, Mutter Natur, deine Erfindung Pracht auf die Fluren verstreut. Schöner ein froh Gesicht, das den großen Gedanken deiner Schöpfung noch einmal denkt. Süß ist, fröhlicher Lenz, deine Begeisterung Hauch, wenn die Flur dich gebiert, wenn sich dein Odem sanft in der Jünglinge Herzen und in die Herzen der Mädchen gießt. Ach, du machst das Gefühl siegend, es steigt durch dich jede blühende Brust schöner und bebender. Lauter redet der Liebe nun entzauberter Mund durch dich. Aber süßer ist noch, schöner und reizender, in dem Arme des Freunds wissen, ein Freund zu sein, so das Leben genießen, nicht unwürdig der Ewigkeit. Manchmal machen wir solche Steigerungen der Freuden des Lebens. Doch jede auch noch so kurze Freude ist es wert, genossen zu werden. Jedes Viertelstündchen. Euer Ernst.